Was denn? Ich hab dir gesagt, ich zieh koi Lederhosen net an. Nur weil mer aufs Oktoberfest gehen, braucht mer net allweil e Tracht zu ziehen. Da brauchst net schnaufen. Da fragst einmal mein Vater, früher is nämlich so e alte Sau auf die Wiesn in Tracht gegangen. Weil mir schmeckt mei Maß aa in der Jeans. Weil Oktoberfest hat mer im Blut und net im Gewand. Verstehst du? Ich geh auf die Wiesn, wie ich bin oder gar nicht. Und das ist mein letztes Wort. So besser. Na also, sonst denken die Leute am Ende noch, wir sind keine Einheimischen. Wie peinlich ist das denn? Darfst aber das Maul nicht aufmachen. Wie bitte? Ah, nix. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.